Servus, Christian hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 im Sommer. Mit dem guten Mano. Horizon 4. Hallo. Horizon 4. Horizon 5. VW Dokker 66. Ja. Ein GMC Vandura? Ja, so ein Vandura. A-Team-Bus. Vandura. Mandura? Mandura. So, jetzt schauen wir mal, wie die Beschleunigung ist. Die mei is gut, das weiß ich schon. Ja, ja, meine ja. Ich komm schon. Gleich. Alter, er is, KI. Er boxt sich schon wieder mit der KI. Hey, ich komm nicht so ganz viere, ich brauch noch eine Zeitl. Ah ja. Ich heb den Platz auf. Ja, ich bin auf dem Weg. Wieder mit VW-Bus. Später is wieder Vollgas fahren. Manni hat VW-Bus. Manni. Ja. Ein VW Pickup, Entschuldigung. Ah, da geht's bergauf. Ich hasse Sprünge. Hasse das. Oh ja. Boah, neben mir hat eine Granate eingeschlagen. Ein Ford Transit ist neben mir eingeschlagen. Ein Ford Transit. Ford Transit. Alter, ein Transit, oder wie? Ja. Ja, hey. Eine Granate für den Transit. Leistung hätt ich ein wenig mehr vertragen. Schon? Ja. Ah ja, aber mir geht's. Da steht der Bullock. Brumm, brumm. Ja, okay, schau mal, wo ich bin, und schau mal, wo du bist. Ja, ich seh niemanden mehr. Ah, hab ich wieder gut getunt, Alter. Alter. Alter, wieder gut reingehauen, sag ich dir. Dann schon wieder zwei Sprünge, ich krieg's Kotzen. Ja. Na, der Ford Transit hat im Wasser einen Vorteil. Ist das ein Transitbus? Ja. Ein Schwimmbus? Ja. Der fährt da drüber, wie wenn nix wär. Hui! Hast du schon eher Spalze da vorn? Ui, ui, ui. Bin immerhin wieder Dritter. Das wird schon noch. Schau, dass ich um Kurven rumkomme, das ist fei nicht ohne. Aber der VW-Bus, wenn er mal in Schwung kommt, dann geht's dahin. Wenn er mal in Schwung kommt. Da ist er nimmer zum Aufhalten. Schaffi! Oh, oh, letzte Sprungschanz. Sprungschanz? Oh, gar keine Sprungschanz. Easy. Wollt grad sagen, da kommt keiner mehr. Als ob du schon im Ziel bist. Ich bin bei 90 Prozent, 92 Prozent. Ja, kann jetzt was gelingen. Alle hoppa! Easy, Dritter. Hui! Ui, da. Ja, das macht Spaß, da hab ich Freude dran, das sag ich dir. Ja, ich hab auch Freude dran. Ist zwar ein wenig langweilig, aber es hält sich in Grenzen. Aber es ist so, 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 so lala. Es ist halt so, wie sich ein Bus fährt. Ja, schon. Langsam. Langsam und gemächlich. Oh, da kann man reinschauen. Da ist aber nix drin. Alles rausgerissen. Alles ist aus. Alles ist raus. Alles muss raus. Ford Focus, Ford Transit. Feels so different steht da. Feels so different? Ja, ich hab mich damals gegen einen Ford entschieden. Weil die nur so komische 1,0 und 1,2 Liter Turbomaschinen verbauen und da wird mir ein bisschen schlecht. Mir ist schlecht, wenn ich das Auto sehe. Tschüss. Baba, ciao. Baba, ciao. Ich glaub, ich hab das beste Tuning erwischt. Ja, definitiv. Ja, ich hab wirklich geschaut, Standardreifen, und dann hab ich geschaut, was kann ich alles an Leistung reinpumpen. Und dann ist die hingegangen. Ja, ich hab Offroad-Reifen drauf. Offroad-Reifen. Aber ich muss sagen, ich bin vielleicht gar nicht einmal so schlecht. Oh, ja. Oh, lecker, lecker, lecker. Mama Leone. Er schimpft schon wieder. Ja, das war aber ein seltsamer Bunny-Hop. Ah, scheiße. Was mein Auto gar nicht gut tut, ist Wasser. Alle hoppa! Oh, Blutsack! Oh, leck mich am Arsch! Ja, ich bin aa hängen geblieben. Ich bin grad in Ford Transit uffgesprungen, der hängt noch. Der hängt. Ja, das macht doch nix. Den hab ich aus dem Leben genommen. Der kommt auf sein Leben nimmer klar. Das tut einem nix, das gehört so. Warum sagst du los? Ich hab was in den Chat geschrieben. Los! Ich wollt mal ausprobieren, ob das geht. Bei solchen Rennen halt Zeit. Hoppala, dran gefahren. Zeit? Zeit ist Geld und Geld haben wir keins. Alle hoppa, bis dann. Ja, bis dann, ich kann dich eh nimmer reinholen. Ja, aber wenn ich mich recht dort schon stehe, so wie jetzt die ganze Zeit, dann schon. Aber gegen Ford Hellfire passt du. Oh! Was ist denn jetzt passiert? Hallo, Mister Nagel. Haben Sie Checkpoint verpasst? Ich hab mich stark drauf konzentriert, dass ich Scheiß mach. Oh Gott! Oh! Oh! Was ist mit dem passiert? Konzentriert, dass ich Scheiß mach. Oh Gott! Oh! Oh! Was ist mit dem passiert? Ford Transit müde, Ford Transit hi, hi. Und los? Ah, Monkey. Ja, nix. Da hab ich den anderen Ford Transit zerstört. Da, der zerstört sich schon wieder. Liegt eh schon wieder einer. Ja, da so ein Ford Transit vor mir, der fährt mir die ganze Zeit vor die Schnauze. Ist das gut? Ja, ja. Den hab ich hinter mir. Ah, ja, jetzt. Weißt du, was gut ist an der 500er Klasse? Dass scheißegal ist, wie viele Fehler du machst? Dass scheißegal ist, ob ich vom Gas geh oder nicht. Ich fahr einfach Vollgas. Wuppa! Ja, wuppa. Alle wuppa. Die Kurven nicht um. Denkst du, hab ich kein Problem. Also das haut rein. Ja. Nein, ich komm um Kurven nicht um. Oh ja, Handling wie Staubsauger. Kabelloser, oder was? Ja. Jetzt war ich schon wieder fast neben den Checkpoint gefahren. Fix, Layton, dort ist die Straße weg. Dort ist die Straße weg. Straßenräumungskommando bitte jetzt. Straßenräumungskommando, VLX, grüß Gott. Also ich hätt echt gemeint, mein Auto ist schlechter, aber irgendwie haut's ganz schön gut hin. Ah, kurvenmäßig hab ich tutti Probleme. Tutti Problemo. Weil ich nicht rumkomme. Ja, ich kann sogar ein wenig aufholen auf die ersten zwei, aber naja. Das schaff ich halt nimmer in der Zeit. Aber ist ja wurscht, oder? Hauptsache Dritter. Ja. Also ich bin jetzt eine ganze Runde mit Vollgas gefahren. Ah, kann ich nicht. Haut nicht ab. Alle hoppa! Hui! So. Drin. Drin im Loch. Ja. Was? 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 Du, du, du. Alle hoppa! Manni trinken. 2 zu 0. Manni trinken. Manni. Manni. Manni essen, trinken viel. Essen, trinken viel. Oh, wir dann später auch wieder essen, Madli. Weißt du das eh? Ja. Oh, ich hab mein Radio ausgeschaltet. Das kann ich wieder aktivieren, gell? Aktivieren mein Radio wieder. Warum schaltest du dein Radio? Ja, war aus Versehen, ich wollte eigentlich chatten, aber da war das Radio ausgeschaltet. Chat chatten? Also, man hört jetzt die ganze Zeit nichts. Musik muss ich machen. Bum, bum, bum. Uh, Hippie. Okay. Er hat sich umgezogen. Wiki, wiki, wiki. Ja, er hat seine Augen auf dem Tisch, schau. Oh, ist er nicht süß? Solange du keine Augen im Kopf hast. Total drollig. Okay, Radio wieder aktiviert. Das Schlimme ist, gegen Ford Transit hab ich sogar eine Beschleunigung ein bisschen eine Chance. Aber gegen den Rest nicht, oder wie? Gegen die nicht. Ah ja, bitte recht schön. Aber ich bin Zweiter. Ich hab 10 Beschleunigung, meine ich. Ja, deswegen haust du so ab. Ja, freilich. Aber Handling ist halt scheiße bei dir. Nein, Handling ist gar nix. Das war bei de ersten Rennen vielleicht noch gut. Ja, beim ersten war's okay, da hat man's noch übersehen kennt. Oh, leck mir am Arsch. Oh, dass der das alles so mitmacht. Mich wundert's aa grad. Ich hätt jetzt eigentlich gemeint, ich muss mich verabschieden von meinem Transit, aber irgendwie. Das is kein Transit, du Vogel. Ah. Ja, wollen wir. Hallo? Hallo? Dort, Dummi. Ja, genau da hin, wo der Mannli is. Easy. Alle hoppa! Hier, da ein wenig noch. Soll ich dir ein wenig helfen? Alle. So komm ich erst recht in de Kurve nochmal. Aber Handling hast du eh keins. Ja, das tut einem nix. Oh Gott, ich hab ein Heisel mitgenommen. Ich leb aber noch. Was? Ja. Wo hast du das Heisel gefunden? Ja, da die Umziehhütten am Strand. Das ist kostenlos gewesen? Ja, war kostenlos. Aber nicht, dass wir dafür extra zahlen, weil wir wieder heimfahren müssen, oder? Oh Gott, oh Gott! Ich glaub, er hat noch mehr Heisel mitgenommen. Na ja, einmal bitte wenden. Bitte schwenden! Ja, kleinen Überschlag produziert. Produziert auch noch? Ja, ich war zu langsam, dass ich über den Sprung drüber komm. Du bist ein richtiger Content Creator, bist du. Wenn du das alles produzierst. Für die Fans. Für die Fans! Dafür kann man mal ein Like da lassen. Aber Leute, Like und Hype nicht vergessen, ihr seid die Besten. Wir tun alles nur für euch. Halli hoppa, na komm, halli hoppa, du bist langsam dazu. Ja, ich komm gleich. Ah ja. Aber ich bin Zweiter. Hui. Easy win. Ja. Is irgendwie einfacher gegangen wie gemeint. Ich mein, hab ich gesagt? Hab ich? Wir waren auch verflucht schnell, find ich. Auf das, dass nur 500er war, ja. Is relativ schnell. Leute, Leute. Gut. Kurz und knackig. Aber? Genauso wie die Wiener. Genau. Das heißt, ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal genauso gefallen wie uns. Und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci, ciao. Baba. Baba, ciao. Scusi, melodrami. Baba.